Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn ihr mich liebt, werdet ihr meine Gebote halten, und ich werde den Vater bitten, und er wird euch einen anderen Beistand geben, der für immer bei euch bleiben soll. Es ist der Geist der Wahrheit, den die Welt nicht empfangen kann, weil sie ihn nicht sieht und nicht kennt. Ihr aber kennt ihn, weil er bei euch bleibt und in euch sein wird. Ich werde euch nicht als Weisen zurücklassen, sondern ich komme wieder zu euch. Nur noch kurze Zeit. Und die Welt sieht mich nicht mehr. Ihr aber seht mich, weil ich lebe und weil auch ihr leben werdet. An jenem Tag werdet ihr erkennen, ich bin in meinem Vater, ihr seid in mir und ich bin in euch. Wer meine Gebote hat und sie hält, der ist es, der mich liebt. Wer mich aber liebt, wird von meinem Vater geliebt werden. Und auch ich werde ihn lieben und mich ihm offenbaren. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, an jenem Tag werdet ihr erkennen, ich bin in meinem Vater, ihr seid in mir und ich bin in euch. Warum ist das so wichtig? Dieses im Vater sein. Und dass der Sohn in uns ist und dass wir im Sohn sind. Es geht darum, dass das Reich Gottes Liebe ist. Liebe ist Verbundenheit miteinander, dass zwei eins sind. Nicht so eine Verschmelzung in dem Sinn, dass der Einzelne aufhört zu existieren, aber eine Vereinigung, ein Gemeinsames, in dem, dass man sich gegenseitig verschenkt und dass aus dieser Liebe neues Leben erwächst. Man braucht nur einmal schauen, eine Sache, wo man sich alleine fühlt und dann kommt jemand zweiter dazu und auf einmal mit dem geht es. Gemeinsam sind wir stark. Jetzt rein im Zwischenmenschlichen. Auf einmal schaut die Welt ganz anders aus. Und diese Beziehung von Jesus zum Vater, in die er uns mit hineinholt, das ist für ihn das Allerwichtigste. Das Miteinandersein. Die Liebe ist das Primäre. Wir leben in einer Zeit, die sehr funktionalisiert ist. Gemeinschaft hat nur einen Sinn, wenn sie einen Zweck erfüllt. Ich brauche jemanden, deshalb bin ich mit miteinander und deshalb erfüllt dieser jemand einen Zweck. Und solange er den Zweck erfüllt, ist es gut. Sonst braucht man nicht wirklich. Und das ist heute so, dass man stolz drauf ist. Eigentlich brauche ich niemanden wirklich. Ich kann mir alles selbst und alleine regeln und richten. Daran verkümmern die Seelen. Daran geht man zugrunde. Nicht nur deshalb, weil man irgendwann einmal doch an einen
dass man jemanden doch brauchen würde, sondern viel zu viele Menschen, die haben das Gefühl, eigentlich braucht mich niemand. Ob es mich gibt oder nicht, das ist eigentlich egal, ich würde niemanden abgeben. Das ist eine große Traurigkeit. Oder ich bin austauschbar. Oder ich bin zu nichts mehr nütze. Ich bin nur meine Last hier auf Erden. Es ist eine große Lüge. Ich möchte sogar sagen, des Teufels. Denn für den Teufel hat die Beziehung zu Gott keinen Wert in sich. Ihm geht es nur darum, damit er selbst größer ist und am besten der Größte ist. Gott einfach so zu dienen und ihn zu ehren, das fällt ihm nicht ein, weil dazu ist er zu stolz. Er möchte selber an der Spitze stehen. Und deshalb sagt der Erzengel Michael, wer ist wie Gott? Michael. Und hier wurzelt die Sünde. Sünde ist Absonderung von Gott. Der Mensch, der in sich gekrümmt ist, weil er diese Urgemeinschaft mit Gott verloren hat. Und so leben die meisten Menschen. Wir sind ganz eingenommen von unseren Lebensbereichen, sei es Familie, Arbeit, Freunde, Hobby, Beschäftigungen, wie auch immer. Der Herrgott, der soll helfen, damit alles gut geht. Er ist Mittel zum Zweck. Vielleicht, dass jemand noch sagt, okay, ich widme dir all das, was ich getan habe, es soll zu deiner größeren Ehre gereichen. Aber das ist dann oft eher nachträglich, wenn überhaupt. Aber so das Fundament, dass die Liebe zu Gott, der Herr selbst, die Nummer 1 ist. Dass er der große Reichtum ist, der mir geschenkt ist und dieser Reichtum ein Fundament ist vielen fremd. Und das nennt der Herr mit der Welt. Die Welt kann den Geist nicht empfangen, weil sie ihn nicht sieht und nicht kennt. Das ist einfach der Mensch, der von der Erbsünde geprägt lebt, nicht ein besonderer Bösewicht, sondern die normale Verfasstheit von uns allen. Aber in dieser Verfasstheit kann man nicht den Heiligen Geist empfangen, weil kein Platz für Jesus ist. Und deshalb ist wichtig, dass wir zuerst sagen, Jesus, du bist mein Herr, dir diene ich, deine Gebote halte ich, du bist mein Fundament. Und das ist der Unterschied. Wenn Jesus die Fülle in mir ist, unter dem ich alles unterordne, dann richte ich mich einmal primär nach ihm aus und dann wird auch der Heilige Geist zu mir kommen und mir seine Kraft geben. Aber entscheidend ist, dass wir die richtige Reihenfolge haben. Und genau an dem krankt es. In unserer Kirche, in unserem Herzen, in unserem Land. Gott wird zum Zaungast, auf den man immer mehr verzichten kann,
Wir sehen es ja auch in der Corona-Krise, dass Gott hier irgendetwas zu sagen hätte oder eine Rolle spielen würde. Das ist eher, man billigt es den paar wenigen noch zu, die man ohnehin nicht wirklich für voll nimmt, aber die ganzen großen Entscheidungsträger, die werden kaum Gott in den Mund nehmen. Ich möchte das nicht als an sich anklagen, aber es zeigt uns die Welt, in der wir leben, wie die Entwicklung ist. Die Frage ist, wollen wir das? Vielleicht merke ich, dass ich ja, im Grund ist bei mir ja auch vieles schon so. Oder sehe ich, es muss eine Schubumkehr kommen. Es muss der Herr wieder an die erste Stelle kommen. Ihm gehört die Ehre. Und dann wird alles andere seinen Segen erlangen. Aber da muss so manches ausgeräumt werden aus dem Leben. Stellt euch vor, ihr habt eine Garage, da steht das alte Auto drinnen und der Haufen klumpert und jetzt kommt das Neue. Was muss man machen, bevor man das neue Auto Jesu Christi, das viel größer und schöner ist, hineinstellen kann? Das alte auszuhauen. Man kann nicht zwei Autos zugleich in die Garage stellen. Und man kann schon, aber da sind alle zwei hin. Aber darum geht es. Diese persönliche Entscheidung. Und dann wird auch der Heilige Geist kommen und unseren Glauben lebendig und stark machen. Und wir werden den Glauben wieder bis an die Enden der Welt bezeugen können. Amen. Vergelt's Gott.